Ich reite los, so wild und frei. Begleite mich auf meinem Ritt, komm einfach mit und sei dabei. Ich reite los, in die Prärie. Solange ich bei dir sein kann, spür ich die Freiheit wie noch nie. Yeah. Neue Freunde. Lucky ist ein 12-jähriges Mädchen, das mit ihrem Vater von der Großstadt aufs Land zieht. Nach Miradaro, das mitten im wilden Westen liegt. Ihr Vater soll dort ein großes Eisenbahnprojekt leiten. Lucky sitzt mit ihrem Vater und ihrer Tante Cora im Zug und schaut sich ein Foto von ihren Freundinnen an, die sie nun wohl nicht mehr sehen wird. Sie seufzt laut, was ihr Vater natürlich bemerkt. Fehlen dir deine Freunde? Heute ist Emmas Geburtstag. Ich wette, sie sind jetzt alle bei ihr zu Hause, essen Kuchen und haben Spaß. Und schmieren alles voll und springen über die Sofas und trinken Limonade, bis ihnen schlecht wird. Ja, genau. Und das verpasse ich alles. Aber wir machen noch was Besseres. Wir erleben ein Abenteuer. Plötzlich ertönt die Zugpfeife. Lucky springt von ihrem Sitz auf und sieht neugierig aus dem Fenster. Habt ihr gehört? Das heißt, da draußen passiert gerade irgendwas Spannendes. Oder was Gefährliches. Darf ich raus und nachsehen? Natürlich. Nein. Ein Zug ist kein passender Ort für eine junge Dame, um sich allein herumzutreiben. Tante Cora? Ach, wieso soll sie sich nicht ein bisschen umsehen? Ich ziehe nicht mit dir in die Pampa, um dabei zuzusehen, wie aus meiner Nichte ein Wildfang wird. Ab heute wohnen wir nicht mehr in der Stadt, Cora. Lucky wird sich an das Leben auf dem Land gewöhnen müssen. Wir alle drei. Und sie kann sicher mit ein bisschen Freiheit umgehen, ohne dabei unser Vertrauen zu missbrauchen. Stimmt's, Lucky? Lucky? Aber Lucky ist schon zum letzten Waggon gelaufen und geht hinaus. Vier Wildpferde galoppieren neben dem Zug her. Wow. Erst jetzt sieht sie, dass die Pferde von zwei Cowboys verfolgt werden. Die Cowboys haben es auf den Hengst abgesehen, der die Pferde anführt. Lucky versucht, den Hengst zu warnen. Pass auf! Schnapp in die Ehren, na los! Achtung, sie drehen ab! Bleib an ihm dran! Na komm schon! Immer wieder schwingen die Cowboys ihre Lassos und versuchen, den Hengst einzufangen. Lucky ist entsetzt. Jetzt kommt auch Tante Cora nach draußen. Lasst ihn in Ruhe! Lucky! Nein! Gut, wir haben ihn! Ruhig, mein Großer! Fortuna Esperanza Navarro Prescott! Du kommst jetzt sofort wieder mit mir rein!